Pass auf. Erde. Was sagt er? Ja, diese Dier, ha? Jetzt reiß es bald aus. Ja, die wird schon gelangen, oder? Fürs Erste. Ja, so mal, ha? Reiß di du zusammen. Bese Dier. Jetzt könnt ich eigentlich. Moment. Jetzt tun mer erstmal pennen. Na, Moment. Mein Getreide abliefern. Weg das. Der Vorratskammer. Moment. Da war noch mehr. Und dann könnt ich pennen, haben wir gesagt. Okay, Leute, und dann werd ich schnell den Teleporter von letztem Mal wegreißen. Pass auf. Schloss. Ich flieg einmal. Leute, da sind wir. Im fernen Osten. Und da wollt ich eigentlich mein Schloss hier bauen, aber es ist doch ein bissel weit weg, gell? Pass auf. Teleporter. Zurück in die Taschen. Ja, und dann fliegen wir wieder zurück, gell? Zurück ins Häuschen. Und zurück im vertrauten Heim. Jetzt könnt ich eigentlich noch schnell ein paar Steine mitnehmen. 66, ja. Zur Sicherheit nehm ich noch was mit. Pass auf, Steine. Wo hab ich denn die? Stein. Wobei, Naturstein brauch ich. Ich hab kein Stein mehr. Bissel was. Das heißt, wir müssen bald wieder in die Steinmine. Pass auf, der Teleporter passt noch, gell? Da muss ich grad den neuen wieder setzen. Ja, laufen wir zum Schloss. Ich hab nämlich die Bauvorlage schon gesetzt. Und das ist gar nicht so weit weg von meiner Farm. Da ist ein Baum. Ja. Ach so, da war mal mein Baumexperiment, gell? Mein 3-auf-3 Baum. Den könnte man natürlich auch noch größer bauen, gell? Das kolossale Castle. Das müsst gleich auftauchen, gell? Direkt da ist. Da kommt es her. Und meine Farm ist da hinten. Warte mal. Man sieht das ganz gut, gell, von der Farm aus. Seht das? Das macht sich ganz gut in der Ferne. Ich mein, das wär deppert gewesen, wenn ich es neben die Farm hingebaut hätt. Ja, da ist eine Höhle. Waren wir da drin? Oh. Wie schaut denn da aus? Aha, da schau her. Die könnte man schon mal markieren, gell? Nein. Da hinten hätt ich auch noch eine, gell? Da ist der Markierer. Der White Beacon. Ja, Freunde, da steht's. Das Kastel. Es ist natürlich riesengroß. Und wird wahrscheinlich ewig dauern. Ich mein, über 19.000 Blocks. Das heißt schon was. Um Gottes Willen. Das mein ich wieder Lebenswerk. Oh, wart einmal. Jetzt muss ich allerdings das Ding erst mal aktivieren. Pass auf. Aktivieren. Geht das? Jetzt muss ich natürlich erst mal einiges wegreißen. Ja, pass auf, da drin kann ich die Dinger ersetzen, gell? Zum Beispiel hab ich jetzt solche Kisten nicht. Die müsste man sich erst mal kaufen. Aber die kann man ersetzen durch andere Kisten. Ja, das kriegen wir schon hin. Pass auf, der Baum muss weg. Wie schaut's noch hinten aus? Medieval Brick Wall. Ja, den hab ich nicht. Der Medieval Brick Wall. Ja, hab ich den? Nein, hab ich nicht. Ja, dann nehmen wir halt den anderen her. Ist ja wurscht. Der schaut ja fast genauso aus. Der Stone Block Wall. Weg das. Ja, das geht schon. Pass auf, das werd ich gleich mal machen. Stacked Stone Wall. Der Medieval Brick Wall. Den kann ich doch. Pass auf. Den kann ich ersetzen. Indem ich die so mach. Seht das? Stone Block Wall. Passt schon. Drecktreppen. Ja, den haben wir auch nicht. Ja gut, sehen wir schon. Was wir nicht haben, wird einfach ersetzt. Und einfach. Medieval Lamp, ja. Was brauch ich denn da? Scheiße. Ich glaub, dass ich erst mal abreißen muss. Ja gut, ich mein, den brauch ich sowieso, gell? Bis oben. Schaut das aus, gell? Scheiße. Ja gut, kriegen wir wieder. Ich mein, das tu ich so gern. Oh, geht aber weiter runter. Vielleicht ein bissel zu weit, ha? Ich könnte natürlich die ganze Sache ein bissel höher setzen. Wobei, ich glaub, das macht sich ganz gut. Das passt schon. Ich geh mit da viere. Dann hab ich mehr Überblick. Ja, was sagt er da? Ich seh nix mehr. Ja, der ganze Krampf muss weg. Was sagt er denn da? Crackwood. Achso, so, das hätt ma. Crackwood hätt ma. Da möcht ich dann Dreck her. Moment. Den kann er haben. Mehr nicht. Ja, schaut e bissel komisch aus. Ja, gut. Scheiße, ich kenne mich nicht aus. E bissel zu umfangreich da. Eine Kette, ja, die hab ich nicht. Scheiße. Wobei, die können wir ersetzen. Da findet sich schon irgendwas. Ja, das Loch da, muss das sein? Pass auf, wie weit geht das um? Ja, hau das mal weg. Was möcht denn da? Iron Roof. Scheiße, haben wir sowas? Ein Eisendach. Iron Wall. Aber das Dach. Copper Roof. Eisen. Eisentreppen. Gelb. Iron Roof. Dabei müssen wir erst mal das craften und das da, damit das freischalt. Scheiße. Na gut. Ah, ich merk schon, das Schloss wird wahrscheinlich ziemlich eisenlastig werden. Das bedeutet natürlich wieder, dass ich bald wieder in die Höhle muss, um Eisen zu finden. Pass auf, den Scheiß weg da. Was haben wir da? Ach so, da möcht er Ding her. Pass auf. Setzen wir gleich mal. Savannegras, oh Gott. Das hab ich noch nicht. In der Savanne war ich noch nicht. Moment. Ich war schon zufrieden, wenn ich einigermaßen das Fundament hinkrieg. Um Gottes Willen. So viele Blöcke. Ja, so, man muss immer das Blaue da sein. Kriegt die Krise. Was möcht er da? Eine Treppe aus Dreck. Ein Slab aus Dreck. Ist der anspruchsvoll. Oh Gott, das geht ja bis da hinten. Das sprengt alle Dimensionen. Moment. Ach so, das mag ich nicht. Ich mag das groß haben. Was sagt denn da? Ja, und? Das gefällt ihm nicht. Ach so, andersrum. Scheiße. Ja, da is er a bissje anspruchsvoll. Was is das? Schaut aus wie ein Dach aus Gras, sag ich mal. Mein Gott, Grasslabs. Ja, das heißt, ich muss gleich mal um ins Lager. Mir ein paar Sachen craften. Du, sag einmal, muss das immer blau sein? Was sagt er dann? Scheiße. Ja gut, das Blaue verschwindt nicht. Ja, da muss ich wieder alles wegrahmen. Stone Block Wall. Scheiße, da muss ich viel wegrahmen. Was wird denn da herkommen? Ein Turm, oder? Ein Mordsturm. Ja, pass auf. Erstmal das Fundament gehen. Damit ich mich ein bissje auskenn. Perfekt, also bei Reggae komme ich wieder vorwärts. Wie immer halt, gell? Aber was sagt er dann? Ja. Ja gut, das muss ich dann zuschütten. Das stimmt aber nicht, gell? Woher? So, wie schaut da rum aus? Besser, gell? Peakstone. Oh Gott, den hab ich für nicht auf Lager. Und wenn überhaupt, dann grad in kleiner Zahl. Oh, Scheiße, geh weg. Sieht nix. Ich glaub, ich bin blau. Ja, das hab ich davon, weil ich unbedingt ein Schloss bauen wollt. Aber es ist zumindest besser, als wenn ich's mir selber ausdenken müsst. Das kann nämlich lang dauern. Was hammer dann do? Eisenslab. Nein, do net hie.